Stelle 13 unterwegs.
G3, G4 um 12:15 Uhr an die Länder. Auf den Wendanhänger.
Er bringt auf den Träger eine auf dem Training mit einer 39,56. Der Hafen, auch ein Aufbau der Stemmanlage. H13 meiner Stelle. Ja, 18.
gleich an die Seite. Der Training schnellste mit 1,39,8 Metern.
Beschleuniger weiter. Und der vorletzte Teilnehmer ist jetzt auf der Raum. Auch der Markus kommt ins Anlauf bei 1.
Mit dem Maßstab, dass diese eine Einteilung nach technischen Problemen im Training. Kann der Wagen aber jetzt wieder einmal funktionieren.